Einer von 100 Gründen, warum Kingdom Come Deliverance 2 Game of the Year werden sollt. Oh, die schauen wütend aus. Die kann ich doch leider so net stehen lassen. Zeig doch mal, was du drauf hast. Gott, ich blute. Vollidiot, liegst gleich im Dreck. Hör auf. Gnade. Gnade? Du gehst nirgendwo hin, bis ich es dir sage. So sieht's aus. Verschone mich. Was krieg ich dafür? Es gibt kein Erbarmen. Ich lass dich jetzt von meinem Hund fressen, du Arschkind. Ja, genau, das kannst du dir jetzt so ausdenken. So. Beißbefehl. Köter, bester Mann! Bester Mann am Platz! Da loben! Lobet den Herrn! Da, graben ei. Genau, scheiß drauf und graben ei. Was ist denn mit dir? Was soll denn das eigentlich sein? Ist das ein Angebot oder was? Wo bist denn jetzt? Geh her jetzt da. Und loben muss sein. Es bleibt damit da! Wieso kann ich ihn eigentlich nicht von hinten loben? Bist mein Hund. Ja! Klasse! So, jetzt räumen wir die zwei Vollidioten noch schnell aus, was wir brauchen können, und dann geht's weiter.